Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zurück zu meiner DIY-Serie. Heute sind wir zum zweiten Teil meiner Serie gelangt. Ich habe euch im ersten Teil gezeigt, wie ihr einen Leave-In-Conditioner machen könnt und diesmal zeige ich euch, wie ihr einen Curl-Definer machen könnt. Dafür braucht ihr Kakaobutter, Kokosöl, Glycerin, Aloe Vera Konzentrat oder Aloe Vera Gel, Seidenproteine, ätherisches Öl, ich bleibe bei meinem roten Mandarinenöl und eine Cremedose. Als allererstes richtet ihr euch eine Schüssel her und lässt die Kakaobutter und das Kokosöl warm werden. Wenn es aufgewärmt ist, wird es flüssig und so lässt sich das Ganze besser dosieren. Von der Kakaobutter kommen 2 Esslöffel in die Schüssel, von dem Kokosöl 1 Esslöffel, einige Tropfen Glycerin, aber auch nur wirklich wenig nehmen, weil wenn ihr zu viel verwendet, dann kann es sein, dass die Masse klebrig wird und dann fühlen sich die Haare auch entsprechend klebrig an. Von dem Aloe Vera Konzentrat kommen 5 bis 8 Tropfen hinein, bei Aloe Vera Gel 1 Esslöffel und von den Seidenproteinen kommen 5 Tropfen hinein und von dem ätherischen Öl ebenso 5 Tropfen. Das sind alle Zutaten, die wir verwenden und dann das Ganze gut durchmischen. Und nun die flüssige Masse in der Cremedose umfüllen. Moment mal, das ist doch keine so gute Idee, weil dann könnte Folgendes passieren. Wenn die Masse dann hart ist, dann lässt sie sich auch nicht dann aus der Dose herausnehmen. Das kann problematisch werden. Und aus diesem Grund bitte nicht die warme Masse in die Cremedose füllen, sondern holt euch einen Handmixer und ein hohes Gefäß. In das Gefäß füllt ihr dann die Masse um und dann nehmt ihr den Handmixer und mischt das Ganze zusammen. Denn so kommt ein bisschen Luft hinein, denn das Ziel ist, eine fluffige Masse herzustellen. Durch das Schlagen sieht die Masse etwas milchig aus und das ist genau das Ziel. Das Ganze kommt dann so in den Gefrierschrank für ca. 10 bis 15 Minuten. Wenn das Ganze ausgehärtet ist, dann sieht das ca. so aus und dann nehmt ihr noch einmal den Handmixer und schlagt noch einmal durch. Denn dadurch erhalten wir diese cremige und fluffige Konsistenz, die wir am Ende auch erreichen wollen. Aber jetzt könnt ihr endlich die Masse in die Cremedose füllen. Ihr könnt ja schon sehen, dass die Masse jetzt ganz anders aussieht. Sie sieht sehr fluffig aus, sehr cremig und so lässt sie sich dann auch wesentlich besser dosieren, als wenn man sie flüssig abfüllen würde. Nur so am Rande angemerkt, diese Aufschlagtechnik ist besonders gut, wenn ihr zum Beispiel eine Body Butter machen möchtet. Das könnt ihr genauso auch mit Shea Butter oder Mango Butter machen. Selbst für den Curl Definer könnt ihr auch diese anderen Arten von Butter verwenden. Die sind alle wirklich gut. Und das ist mein eigen kreierter Curl Definer. Meine Lieben, ich hoffe, ihr fandet es interessant. Das war der zweite Teil meiner DIY-Serie. Das nächste Mal seht ihr in dem dritten Teil ein selbstgemachtes Gel. Bis dahin, bleibt sicher und ich freue mich riesig auf euch. Tschüss!